Eigenqual Aus Eigenqual erzeugt sich Angst, Entzweit erblickt ihr dies Geschlecht, Ich will sein Zittern deuten euch, Erfunden, wie es von mir ward. Das Volk, das hab ich zappeln sehen, Den Fischen gleich, wo Wasser fehlt, Verdrängen sich, erdrücken so, Da hat mich Schauder angefasst. Die ganze Welt ist ohne Hort, An allen Enden aufgerührt, Behausung mocht ich suchen mir, Sah keinen Dauern unverderbt. Wie rasch Verderben bricht herein, Er sah ich, Ekel kam ich an, Den Stachel hab ich dann entdeckt, Verborgen, der im Herzen sticht. Von welchem Stachel man durchbohrt, An allen Orten rast umher, Der Stachel, der, entzogen nur, Das Rasen lindern ruhen lässt. Da reden sie von Regeln viel, Bei solchen darf man nicht verziehen, Verwinden, wer sein Wünschen kann, Erlöschung regeln wird er sich. Sich wahr sein und erdreisten nicht, Kein Heuchler, kein Ankläger sein, Verfluchen weder Fehl noch Schuld, Aus Zwiefalt mag der Mönch entfliehen. Von Schlaf und Schwäche Müdigkeit, Von Lauheit wird er lassen gern, Er will nicht mehr sich mutend zu erloschen Im Gemüte sein. Der Lügenkunst erweich ihr aus, Und kein Gebilde lock ihn an, Den Dünkel, um zu blicken durch, Wird ohne Hast er weiterziehen. Was einst gewesen sei dahin, Was neu erscheine, gällt ihm gleich, Kein Gestern darf ihn kümmern noch, Kein Raum ihn halten je zurück. Begehren heiß, ich strude Flut, Ersehnen ein Erseufzen hier, Ergreifen einbegriffen sein, Den Sumpf der Wünsche kreuzt man schwer. Von Wahrheit weicht der Denker nicht, Am Ufer hält er eilig an, Hat alles lassen hinter sich, Ihn darf man heißen Stillgemut. Der witzig weiß und weiß genau, Die Satzung merkt uneingepflanzt, Vollkommen sieht er durch die Welt, Beneidet nirgend irgendwen. Den Wünschen, wer entwichen ist, Aus Fesseln, wo man schwer entweicht, Er weiß von Jammerjubel nichts, Der Flut entschwommen fesselfrei. Was vorher war, vertrockne du, Auf das dir künftig nicht mehr sei, Kein Heute je dich fassen kann, Beschwichtigt wirst du wandern so. Vollkommen bei Begriff und Bild, Verwinden, wer da Meinheit mag, Sich über Arges nicht mehr kränkt, Ist unbesiegbar in der Welt. Gedanken, ob es ihm gehört, Ob andern zu, wer nimmer kennt, Kein Eigentum entdecken kann, Das nichts er sein nennt, Sorgt ihn nicht. Nicht ungebärdig, reizbar nicht, Unregsam, überall sich gleich, So wird Gewinn, ich künd' es an dem Frager, Ewig ausgewirkt. Unregsam, wer da wirklich weiß, Er weiß von keinem Unterschied, Wird nimmer greifen um sich her, An jedem Orte sicher sein. Mit Gleichen nicht, Geringern nicht, Mit Höhern spricht der Denker nicht. Beschwichtigt ohne Eigensucht, Er wählt er nichts, Verwirft er nichts. Er ist ein Mensch, Er ist ein Mensch. Er ist ein Mensch, Er ist ein Mensch, Untertitelung des ZDF, 2020